नमामि गंगे तव पादपङ्कजं सुरासुरैर्वन्दितो दिव्यरूपं भुक्तिं च मुक्तिं च ददासि नित्यं भावानुरूपेण सदा नरानं गङ्गातरङ्गरमणीयजटाकलापं गौरी निरन्तरविभूषी त्ववामभागं नारायणो प्रियमनङ्गमदापहारं वाराणसीपुरपति भजवीशनाथं वागीशजुष्वदने लक्ष्मीर्यस्य च वक्षसि यस्यास्ति हृदयसंवित् त्वं निशिङ्गमहं भजे हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे सदयं हृदयं यस्यो वाचः सत्त्वभूषितं कायः परहितं यस्यो कलिः तस्य करोति किम् सदयं हृदयं यस्यो वाचः सत्त्वभूषितं कायं परहितं यस्यो कलिः तस्य करोति किम्। गौड़ीय गोष्ठीपति Srila Bhakti Siddhanta Saraswati Goswami Thakur Prabhupada hat gesagt, Jagadguru, that to deliver a bonded soul from Maya, dass wirklich eine verstrickte Seele von der illustrierenden Energie zu retten, ist eine ganz große, schwierige Aufgabe. So was für große Seva das ist, man kann sich das nicht vorstellen. Jeder läuft in Richtung Maya. Die meisten Leute in dem Ozean von Maya, Guru und Vaishnava, die versuchen, die Seelen zu retten. So, die versuchen ihr Bestes. So, das ist unmöglich, dass das die bedingte Seele versteht, was das für ein Riesenaufwand ist. Und wer es mit dem angefangen hat, das ist auch von den Niti Shastra. Sadayam Hridayam Jasyo Vachaha Sattva Bhushitaha. Ein Sadhu, der ist immer voller Barmherzigkeit. Das ist so ein Sadhu, das Herz ist ständig voll mit Barmherzigkeit. Er hat keinen Neid mit irgendwen. Das ist nicht möglich. Sadayam Hridayam Jasya Vacha Sattva Bhushitam. Sattva Bhushitam, er spricht immer über die absolute Wahrheit. Er spricht nicht über irgendwas anderes oder irgendeine Lüge. Und sein Körper ist ständig, wird ständig genutzt im Seva vom höchsten Herrn. So, das Wort Kayaham ist nur anwendbar wirklich für Vaishnavas. Nirgendwo anders. Sadayam Hridayam, sein Herz ist ständig voller Barmherzigkeit. Speziell spricht er über die Devotees von Gauranga Mahaprabhu's Team, Patra Vicharanam Nakurute Nasa Param Vikshate. Patra Patro Vicharanam Nakurute Na Swang Parang Vikshate Deya Deo Vimarsako Nahi Nova Kalo Pratiksha Prabhu
Shaddo ya sravanekshana pranamano dhyanadina durlabam datte bhakti rasam saiva bhagavan gauraha param me gatihi. So der, was wirklich fit ist oder derjenige, was nicht fit ist, Mahaprabhu, der denkt nicht über das nach. Also es ist eine spezielle Inkarnation zu der Zeit, in dem Kali-Alter. Es ist eine spezielle Inkarnation. So er schaut nicht, ob das von meiner Gruppe ist oder von einer anderen Gruppe oder was und wie auch immer der für einen Hintergrund hat. Er schaut nicht um das. Um Bhakti Rasa zu behalten, braucht man Patra, einen Topf. Wenn dir jemand Rasa gibt, but Gauranga Mahaprabhu is so special, avatar, avatari. Gauranga ist so speziell, wenn du nämlich kein Patra hast, keinen Behälter, dann kannst du auch keine Barmherzigkeit aufnehmen. Wenn du keinen Topf hast, kannst du keinen Nektar eingeschenkt kriegen. So. Aber Mahaprabhu ist so barmherzig, dass er dir auch den Behälter mitgibt. Brahmeti Paramatma, Bhagavaneti Shattate. Also es sind 3 verschiedene Arten, wie die verschiedenen Leute die höchste Persönlichkeit sehen. Der höchste Herr, Balatkara Akhileshvara, Swayam Bhagavan. Swayam Bhagavan bedeutet, dass er sich auf er ist nicht abhängig von irgendwen. Alle anderen Avatare sind abhängig. Wir müssen von Bhagavan sind die abhängig. Aber Bhagavan Sri Krishna ist komplett independent, also unabhängig. Und das nennt sich in Sanskrit Swayam Rup Bhagavan. Swayam Rup Nandanandan Sri Krishna, der ist in der Form, kam aus Chaitanya Mahaprabhu. Oder in der Form von Krishna. So speziell in dem Kali-Zeitalter, wo eben Krishna die Welt verlassen hat. Und danach ist Chaitanya Mahaprabhu erschienen. Als Nandanandan Krishna hat er so viele verschiedene Leelas, aber das verstehen die meisten Leela nicht. Deswegen ist er nochmal in der Form gekommen als Chaitanya Mahaprabhu, um uns zu verständlich machen, was das Leela bedeutet hat, oder wie man das verstehen soll. Chaitanya Mahaprabhu erklärt dann das wirkliche Krishna-Lila. Was ist die Bedeutung von Krishna-Lila? Chaitanya Mahaprabhus Lila ist die wirkliche, ist wie ein Index im Buch, so die Interpretation, eine komplette Interpretation über das Krishna-Lila. Das ist Gaura Lila. Gaura Lila ist Appendix. Wenn du nicht durch das Gauranga Lila gehst, verstehst du Krishna Lila nicht wirklich. Jetzt kann man fragen, Madhavendra Puri, es kämen oder Bilva Mangal Thakur, also die haben Gauranga Avatar nicht gesehen, du kannst jetzt das Argument geben. Aber unser Guru hat gesagt, Gaura Avatar war schon manifestiert in den Herzen. Madhavendra Puri war extern, hast du das nicht?
hat man das nicht verstanden, aber im Herzen hat sich Gauranga Mahaprabhu manifestiert. Derselbe Fall war mit Bilva Mangal Thakur. Exceptional rasa, Weil den enjoyment of rasa, I mean rasa seva, is not possible without Rasa Seva, was sie gekostet haben, das ist nicht möglich ohne einen Gauravada. Parshad, eternal Parshad of Gauranga Mahaprabhu coming before. Manchmal kennen verschiedene Mitspieler von Mahaprabhu eben vorher und manche nachher. Nachher ist Naradam, Ramchandra, Kaviraj und so weiter. Die sind später kennen. Bhaktivinoda Thakur, Prabhupada. Aber das ist nicht die Frage, ob die jetzt danach kommen oder davor. Was ist die Definition von einem Parshad, von einem Mitspieler von Gauranga Mahaprabhu? Sri Chaitanya Manobhistam Sthapitam Jena Bhutale. Also diejenigen, die was wirklich etabliert sind in die Wünsche von Chaitanya Mahaprabhu. Chaitanya Mahaprabhus Manobhishta ist, dass alle Jivas Krishna Prema kriegen. So ohne Diskrimination macht der Mahaprabhu das. Uns allen, all seine Geweihten machen sie das jedem zugänglich. Brahmaro Durlava Prema Savakariyat. Nityananda going to door, knocking door. Nityananda geht von Tür zu Tür und sagt, hey, chant die heiligen Namen, chant Krishna Namen. Patita Vaman Nitai, Dare Dare Giya, Harinam Mahamantra. Nitai Jare Dekhe Tare Kohe Dante Tinopori. Amare Kinyallaho Bhajo Gaurori. Tittu Goswami Maharaj used to sing now, do Kirtan nice. So, Nitai Jare Dekhe Tari Kohe Danta Tinapuri. Very humble way, Nityananda. So, somebody going to break head, somebody going to insult. So, das ist ein ganz demütig. Auch wenn die miteinander, wo sie die Krüge auf ihn geworfen haben, okay. Aber das sind immer demütig gewesen. Und Nityananda hat Mahaprabhu hat auch den Marktplatz aufgemacht vom Heiligen Namen. So und all unsere Guru Varga, das seien die Angestellten an dem Marktplatz und verteilen das Nama Prema, das Geschenk vom Heiligen Namen. So einige kommen zuvor und einige kommen nachher. Das Sri Chaitanya Manobhishta. So, ob der davor kommt oder nachher, das sind Parshads, die was etabliert sind in der Manobhishta von Chaitanya Mahaprabhu. Durch die Hilfe von unserem Guru Varga ist jetzt überall auf der Welt. Die versuchen ihr Bestes, die Leute können Krishna Prem kriegen oder nicht. Es hängt von ihrem Glück ab. Chaitanya Mahaprabhu's Spezialität ist, dass auch wenn du keinen Topf hast, there is a special. Mahaprabhu both going to give rasa and pot. If no pot, then so patra vijaya, he is not Patra Vicharan. So schaut nicht da, ob du jetzt qualifiziert bist oder nicht. Mahaprabhu zu der Zeit hat es jeden gegeben, die Heilige Liebe. Sogar Tiger und Elefanten, alle haben Prema gekriegt. Auf dem Weg vom Charikanda hat der Mahaprabhu sie mit Wasser besprinkelt und hat gesagt, und dann haben sie angefangen, die heiligen Namen zu chanten. Sie haben nicht gesprochen, aber sie haben doch gechantet. Das war ein spezieller Fall.
So Tiger und der Reh, normalerweise fällt der Tiger das Reh an, aber die haben sich alle untereinander freundlich verstanden. Zu der Zeit, wenn das Gaura-Lila manifestiert war. Alle wilden Tiere haben sogar so sanfte Tiere umarmt. Vrindavane Naishargiki Durvarira Sahasana Ni Vigadayu. In Bhagavatam it is written. Vrindavane Das ist geschrieben in Bhagavatam. Sahasana Ni Vigadayu. Ni mane Ni Singho Adi everything. The lion and deer, they are mutually staying in one place. There is a speciality of Gauranga Mahaprabhu. In Vrindavan, it is a speciality of Bhagavan Sri Krishna. They are all mutually going to cooperate each other, no fighting with each other, they say. So, actually, Chaitanya Mahaprabhu, at the time of Jarikhanda, while going to Vrindavan, they are manifesting this kind of lila. So, das Lila hat stattgefunden, wo Mahaprabhu durch den Jarikhanda Wald gegangen ist. Only the thing we will have to so wenn Apparat in uns ist, dann kann Mahaprabhu die Prema nicht geben. Aber wenn wir frei sind von Apparat, dann gibt er jeden die Prema. Wo Vaishnav-Apparat ist, Nam-Apparat und so weiter, Mahaprabhu kann da dann nicht die Prema geben. Aber wenn kein Apparat ist und du Muslim bist, kann der Mahaprabhu die Prema verteilen. Aber wenn du Apparat machst, begehst, ein Muslim hat Mahaprabhu geholfen, einen Fluss zu überqueren. Und wo Mahaprabhu weggegangen ist, ist der Muslim zu Boden gefallen, weil er die Trennung nicht aushalten hat können von Mahaprabhu. Obwohl er nur die Zeitspanne mit ihm verbracht hat, wo er sie den Fluss überquert hat. So, das kann passieren, so eine kurze Zeitspanne, dass man wirklich so angezogen wird von einem reinen Vaishnava. So ohne die Gemeinschaft von Vaishnava kann man nicht die Gemeinschaft von Bhagavan haben. Wenn man frei von Apparat ist, wenn du Apparat begehst, geht deine Lebensspanne automatisch runter. Von 80 Jahren vielleicht. Oder du kannst einen schlecht transformierten Körper gehen. Und der Geist kann auch verrückt werden. Yasha. Die Reputation und Dharma. Suppose Bhagavad Dharma something you done, that also can come down. Usually, I give one example. So, das alles geht runter. Leute, die fragen, die Frage, wir machen so viel Bhajan, Maharaj. Wir machen Parikram, wir chanten Hare, wir nehmen Prasadam, wir hören Harikata. Aber warum macht man nicht wirklich einen Fortschritt? So, das ist die wichtige Frage. Aber die wissen nicht, dass bewusst oder unbewusst immer Apparat passieren. Er gibt das Beispiel. Er gibt das Spiel, da wollen Schlangen sein und der Leiter. Yes. Now one kind of game, small boys they are playing. There's some, guti. There's putting here, like, chess, So there you can find, after long effort,
So, du kannst jetzt, das ist ein Spiel, wo du eben würfeln kannst und dann kommst du auf eine gewisse Höhe, aber wenn du eine untere Zahl machst, dann musst du wieder, gehst runter. Also das ist dann, wenn du den Mund berührst, dann von der Schlange, nachher kommst du runter und nachher kommst du bis zum Schwanz wieder von der Schlange. So, du bist zuerst ganz hoch raufgekommen, aber nachher kommst du wieder runter. So ein anderes Beispiel kann ich noch geben. And here India also at present they started. Exam, competitive exam, service competitive exam or any special exam for any post. There is competitive exam. In competitive exam, government, they select 100 question. You will have to give answer. Follow. There is 100 question. You get the question paper, there is written, penalty mark can be given if you are going to make mistake. Follow what I say, penalty mark. If you are going to give right answer to each question, then you can be given 1 mark, but if you are going to make mistake, then -1. Follow what I say? So now, after the exam is over, 2 hours exam, you give answer. Das ist also Prüfung, was er jetzt vorher gesagt hat, wo eben ein Positiv oder Negativ. Objective type question, competitive exam, at the same time objective type question, you will have to tick mark, only mark. If you can put right. Also du musst ankreuzen. Ankreuzen kriegst du A+, kriegst du 1, oder sonst kriegst du -1. Suppose whole exam period is over. Sagen wir mal, das Examen, die Prüfung ist vorbei, du denkst, du hast alles gut gemacht. Aber wenn du das Resultat dann anschaust, dann denkst du, das ist 0. Dann sagt der Prüfer, dass du 50% richtig gemacht hast und 50% negativ. 50% waren richtig und 50 Fragen waren falsch. So, du hast so viel Energie aufgewendet, aber zum Schluss bist du dann mit 0 da gestanden, weil 50 negativ waren und 50 positiv. So, dasselbe Beispiel kann man anwenden. Wenn man von Anfang an vom Tag alles macht, also vor dem Sonnenaufgang muss man aufstehen und Bhajan beginnen. Das ist die Brahma Muhurta. Das ist die wichtigste Zeit von 2:30 Uhr bis 7, 6 Uhr, das ist die beste Zeit. Und dann chanten sie zu der Zeit Harinam, konzentrieren sich an Paraman, Lilasmaran und so weiter. Wenn du um 7 Uhr aufstehst, und was kannst du da für Bhajan machen? Früh zum Bett und früh aufstehen macht den Mann weise. Du nimmst ein Bad in der Ganga, du chantest Anik, du nimmst Prasadam zu dir, du nimmst Darshan, Arati, Herrsch, Harikata, aber keine wirkliche Verbesserung in deinem Bhajan. Was musst du in so einem Fall machen? Dann musst du zum Sadhu gehen, der was Erfahrung hat. Und dann sagst du ihm alles, was du machst. Und er hört sich das an. Und dann sagt er dir, da hast du ein Problem mit der und der Gemeinschaft. Und du nimmst Prasadam zu dir, aber das ist nicht wirklich Prasadam. Vielleicht eine materielle Person, die was kocht
Und der, was das Opfer, die Sakra reiner Devotee, Patram verlangt. So, der ist reiner Devotee, dann ist es ein reines Prasadam. Du nimmst Reis und Tal zu dir, aber das ist materiell, nicht wirklich Prasadam. Patram Pushpam Phalam Toyam Vedachyotadi. So, heraus aus reiner Liebe, dann ist es Prasadam. Aber wenn das nicht fulfilled wäre, nachher ist es kein Prasadam. Durch das kriegt man dann auch kein Resultat. 2 oder 3 Monate davor hat er so lange darüber gesprochen, über Mahaprasadam. Very dangerous question. I analytically was bound to give. Now you see, you are doing Harinam. By the time of Harinam, you are thinking about money. Wenn du Harinam chantest, du denkst über andere Dinge nach, wie Geld und so weiter. Nachher ist deine Aufmerksamkeit auf Geld gerichtet, nicht auf Krishna. Wenn du vielleicht Namabhas chantest, vergiss das nicht. Also es gibt 3 Stufen, Harinam, reinen Harinam, Namabhas und Namabharat. So, er bittet uns, dass BG kein Namabharat. Wenn du ein neuer Devotee bist, okay, du kannst Namabhas chanten, ist okay. Namabhas ist nicht wirklich der Name, ja. So wie eine materielle Person, wenn die Hare Krishna sagt, das ist nicht Krishna-Name. Oder wenn er vielleicht der Vaishnava Aparadi ist, und ein großer Apparat beginnt, nachher ist es sogar Name-Apparat. Stovam Hiraname Baba. Vaikuntha Nama Gahanam Asesha Aga Haranam Vidu. Where in 7th canto, don't read, don't hear from any sadhu. 7. Kanto, wo Sanketyam Parihasyam. I have no time to explain this sloka because I have to discuss about Gaur-Lila. Sanketyam Parihasyam Stovam Hiraname Baba. Vaikuntha Nama Gahanam Asesha Aga Haranam Vidu. All different kind of aga. So alle verschiedenen sinnvollen Aktivitäten, die sind verschwunden, wenn du wirklich Namabhas chantest. Namabhas kann dir materielle Mukti geben. Nicht wirklich ein Mukti. Das ist materielle Mukti. Du fühlst dich frei von Materie. Okay, du hast dann die Chance, Bhajam anzufangen und weiterzugehen. Die Leute sagen, Ajamil ist angegangen, aber schau dir das genau an von Ajamil. Ajamil im ganzen Leben. Früher war er okay, aber dann ist er runtergefallen. Und sein kleiner Bruder, dann hat er reingerufen. Das war Namabhas. So ist dann befreit worden wieder von seinem Namapparat. Und schlussendlich hat er die Gemeinschaft gekriegt von den Vishnudutas. Das ist ein Sadhu Sangha gewesen. Sadhu Sangha, Sadhu Sangha, Sadhu Shastra. Lavamatta Sarasati Hai. So Ajamil so die Vishnudutas sind gekommen, die haben ihm erlaubt, frei zu werden von Jamaraj. Und dann durch Sadhu Sangha hat er seine frühere Aktivitäten erinnert und dann ist er losgelaufen zu einem einsamen Ort in Haridwar und hat dort Bhajan gemacht. So Namabharat, das soll auf keinen Fall da sein. Namabhas ist okay. Bhaktisiddhanta, unser Srila Bhaktisiddhanta Saraswati Bhagavad hat gesagt. Und Chaitanya Mahaprabhu hat auch uns inspiriert. It's very nice sloka.
Mahaprabhu is Hare Krishna Krishna. This way doing. Now, the sloka I started, I should explain it first. So den Vers, mit dem er angefangen hat. How you cannot make any improvement in your bhajan. So das ist, jetzt ist einmal ein Verständnis da, wie man eben Fehler oder Apparat vermeiden kann. Wenn der Maharaj zu dir sagt, oh, du bist Kipapatra von dem und dem Maharaj. Was bedeutet Kipapatra? Patra soll sich da wird aufgehalten in dem Behälter. Die Kippa, was gegeben worden ist von dem Gurudev. Aber wenn der Behälter einen Riss hat, dann kannst du nicht dem Gurudev die Schuld geben. So deswegen jederzeit musst du denken, so alles muss perfekt sein. Brahmachari Sannyasi, die müssen so rein sein, die können sogar im Bett Gayatri Mantra chanten. Sogar im Bett können sie Archan machen. Sie könnten es machen, aber sie machen es nicht, um uns zu lernen. In deren Bett ist keine Kontamination. Wir können im Bett chanten und so weiter. Aber Acharya und durch so viele, um deine Bhajan zu schützen, musst du identifizieren, wo der Fehler ist. Und die Kraft, was zu dir kommt, du musst ja schauen, wo Fehler liegt vielleicht. These are all contamination, what to do if I speak more, then people can feel disturbance. বাংলায় আছে কেঁচো ঘুরতে সাপ বেরোবে শুনেছেন কোনোদিন কেঁচো ঘুরতে you like to get some insect কেঁচো some after the snack coming out he wanted to get some insect কেঁচো ঘুরতে সাপ এর আর ইংরেজি হয় না লোম বাসতে কম্বল হয়ে যায় হ্যাঁ ওই যে তো আছে anyway this way big problem can be there so first of all, you will have to think how you are not going to get power through your bhajan. So du musst genau aufpassen, dass obwohl du Diksha eingenommen hast, dass die Kippa nicht verlierst von deinem Patra, von deinem Behälter. Durch eben verschiedene Apparate. Suppose seniorly person going to bless me, all blessing can go away from my life. If I am committing Vaishnava Aparad, so wenn du Vaishnava Aparad begehst, dann können die Segnungen von den Vaishnavas gehen, die Shriya, die Schönheit, das Geld, die Körperkraft, alles kann verloren gehen. Ayo Shriya Yasya Dharma. Die Reputation von dir, all was du für Dharma gemacht hast, es kann alles verschwinden. So du kannst ganz arm werden in deinem spirituellen Leben. If you are going to do Mahadatikram, like Dakha Prajapati, you are going to insult, then big problem. So all the time Mahaprabhu going to, all the time Mahaprabhu, der zeigt uns eben auf, die Würde von Vaishnavas zu halten. Never all the teachings. Now you see, I like to touch because time is limited. So die Zeit ist kurz. So deshalb muss ich jetzt sprechen über den Ursprache, warum Krishna kennen ist, der Prayojana Vatari.
Swa Bhajan, Vishesh Bhajan, Raganuga Bhajan, Prayojan Tattva, Krishna Prema. Das ist der Idealismus, was Chaitanya Mahaprabhu aufzeigt. So hat das über das Lila kurz gesprochen von Sanatana Gosai. Als erstes ist Sanatana Gosai gekommen. Sanatana Goswami first, and actually first Rupa Goswami came, then Sanatana Goswami. Als erstes ist Rupa Goswami gekommen, dann Sanatana Goswami. Sanatana Goswami ist nach Vrindavan gegangen und dann wieder zurück. So you see there, while Rupa Goswami or Sanatana Goswami any person of Gauranga Mahaprabhu, like Sanatana, so alle Geweihten von Mahaprabhu, Sanatana Rup und so weiter. Die sind nach Purushottam gekommen, um sich mit Mahaprabhu zu treffen, in Sadhusanga zu sein. Es ist in der Regel, dass sie Zuflucht suchen bei den Lotusfüßen von Haridas Thakur. So, die fühlen sich als Muslime und haben alle Zuflucht bei Haridas Thakur und haben sich aufgehalten im Siddha Bakul, wo Haridas Thakur gelebt hat. Mahaprabhu hat sie immer besucht und hat Prasadam gebracht. Am Morgen ein Bad genommen, hat Darshan genommen. Und dann haben die Leute was gegeben, Prasadam, Chandan, Garlanten und so weiter. Was er immer gekriegt hat von Jagannath Prasadam, wickelt er sich ein, macht einen Knoten und kommt zum Haridas Thakur und gibt sie. Täglich macht er das. Durch das Beispiel so, durch das wollte Mahaprabhu aufzeigen, dass Nam Bhajan so exzellent ist. Das ultimative Bhajan. Die normalen Devotees, die gehen dort und dorthin wie Affen. Aber die wissen nicht, dass schlussendlich, wenn sie Guru Seva machen und Harikatha, ist alles erledigt. Shravana Parikshit. Vishnu Shravana Parikshit Abhavat Vyasa Kirtan. You know, na? So der Shravanacharya ist Parikshit Maharaj. Parikshit Maharaj. Parikshit Maharaj zeigt uns das Beispiel auf, dass durch Harikatha kannst du Perfektion erreichen. Parikshit Maharaj going to show us the example that only through Harikatha Shravan you can come out successful. Nur durch Harikatha Shravan kannst du wirklich einen Erfolg haben. Sukadev Goswami durch das Sprechen von Harikatha. Prahlada durch das Smaran, Erinnern, und aber wieder Bhakti. So alle, überall gibt es einen Devotee dazu, der was das spezielle Anga von Bhakti erfüllt. Mahaprabhu sagt, Ekanga Sadhe Bahuanga. Nishtha Halopachaya Premaradharanga. Ekanga Sadhe ist Art von Bhakti. Oder viele, wie du willst. Ambarish Maharaj hat zum Beispiel so viele Arten von Bhakti ausgeführt. 9 Arten gleichzeitig. Shravanam, Kirtanam, Vishnu Smaranam, Padasevanam. Alles hat er gemacht zur gleichen Zeit. Aber nicht jeder hat jetzt die Kapazität dazu. Vielleicht bist du in Harikatha interessiert, so das kann dir Bumper Success geben. Perfekten Erfolg, wenn du von der richtigen Quelle hörst. Und dein Patra, dein Behälter muss perfekt sein. Dass du die Harikatha dann auch anwendest in deinem eigenen Leben.
Wenn du Harikatha herrschst und das dann nicht anwendest in deinem Leben, nachher, was hat es für einen Zweck? Alle Prinzipien müssen angewendet werden. Nachher hast du wirklich Erfolg. It is the advice of Mahaprabhu, Ekanga Sadhe Kimba Sadhe Bahu Ango. One fold of bhakti or Bahu Ango, maybe 2 or 3 Bahuvanga, or 4 or 5. ein Anga, Eka Any Anga, kind, any, Bahuvanga. as per your desire. Ekanga Sadhe Kimba Sadhe Bahu Ango, Nishtha hoite bujai. Nishtha Nicht da means heute. full tenacity, full Wenn du wirklich belief, nicht in euren Anga hast vom Bhakti. you know. So you will have to Nishtha hoite bujai. Nicht da heute Bhajai Prema Radharanga. Vishtavitu Upajai, Preme Tarango. You can get success in Prema. So now you Du bist see, erfolgreich in Prema dann schlussendlich. Rupa Goswami path reaching there. So I already Rupa told Rupa Goswami Goswami, we meint, should learn humble attitude wir from sollen Sanatana. lernen, wie man demütig ist von Sanatana Goswami und Rupa Goswami. If you become humble attitude, Mahaprabhu wird dann wirklich ganz, ganz glücklich. if Mahaprabhu can discover If that you are Mahaprabhu aggressive sieht, dass du attitude, eine aggressive Natur hast, then dann Mahaprabhu kann dir nicht helfen. Then our Rupa Goswami path coming Rupa and Goswami taking shelter there with Haridas Thakur there. And every day Mahaprabhu going to zu jedem Tag ist Mahaprabhu gegangen und hat da schon gehabt von Haridas Thakur und Rupa Goswami Sanatan, die waren auch dort. And I mean during the period of staying there in Nilachal Dham, every day our Rupa Goswami path going to take the darshan of Mahaprabhu daily, because Mahaprabhu daily coming. Every day Mahaprabhu coming and Zu jedem Tag hat er sie besucht, der Mahaprabhu, und hat ihnen Barmherzigkeit. So actually, one day Mahaprabhu coming there with Radhaman So eines Tages ist Mahaprabhu gekommen und Ramananda Swarup Gosai. Und das Bhajan Kutir, das war aus Stroh gebaut und der ist hereingegangen. Das Bhajan Kutir ist nicht so hoch. Mahaprabhu hat eine große, städtische Statur. Ajahn Lambida Bhujo Kanakavadato. So, wo er dann ins Zimmer ist, dann hat er aufgeschaut auf die Decke und hat dort so ein Balkenblatt gesehen, wo was raufgeschrieben wurde, weil Rupa Goswami hat Verse geschrieben. So, die haben keine Bibliothek oder irgendwas gehabt. Er hat das einfach da oben eingesteckt, was er geschrieben hat. Dann eines Tages ist Mahaprabhu gekommen. Salila Mahaprabhu war es alles in Wirklichkeit. Aber er schaut dann rauf und sieht dann das Balkenblatt und nimmt es runter und liest. Nachher Mahaprabhu ist ganz glücklich, wo er das liest. Mahaprabhu was so happy what to speak. And there actually Mahaprabhu find Dort findet er die Tunde Tando Vitanate Tunda Valle Laptaye Karna Krora Katambi Gattaya Te Karanapude Byaspre Prangini Sangini Vijayate Sarvendriyana Mutrite Nachanite Nachanita Kirput Amrita Krishneti Varanatvaye. Das ist eine sehr die Glorifikation vom Heiligen Namen. Mahaprabhu hat es gefunden. Oh, das hat Rupa Goswami geschrieben. So Roy Mahashaya hat gelesen. Wir haben so viel Glorifikation gehört über den Heiligen Namen und Harinam, aber die Art von Glorifikation haben wir noch nie gehört. Wir hören Harinam ist das und das, Harinam ist exzellent. Aber so eine Erklärung ist so ausgezeichnet. Noch niemals haben wir das gehört. Weil das ist das Gefühl von Radharani, was dort ausgedrückt ist in dem Vers. Das direkte Gefühl von Radharani. Bei der Barmherzigkeit von Radharani ist es auf die Zunge von Rupa Goswami gekommen.
Tundavali Lapte, Karana Kroda Kadambeda Vigataya Karana Swam Cheto Prangasanga. This sloka very good. Mahaprabhu speaking. Mahaprabhu, you see what kind of writing? As if Harinam going to expose his own. Mahaprabhu sagt, schau dir das, die Erklärung an, dass wie Harinam aufleuchtet und wirklich. It is Purvarak. I am not going to discuss all these things right now. Purvarak means before love affair. Es ist Purvarak, bevor der wirkliche Liebesbeziehung fängt vorher was an. Das nennt sich Purvarak, das ist die Vorstufe. Shyamanam ist schon. Radharani hört durch ihre Ohren Shyamnam, Shyamnam, und Radharani ist dann verrückt. Und wer singt den Shyamnam? Ich werde verrückt. Ich falle in Ohnmacht. Keba Shunaile Shunam. Hridaya Boshilogo, so sie hört durch ihre Ohren und es kommt dann in das Herz und innerlich wird ihr dann verrückt. Keba Shunaile, Keba Shunaile. And pagal korila mone. Pagal mane I become mad. So Sam, because that Samnam is equal to Sam. This basic thing you don't know. Weil der Shyamnam, der ist gleichzusetzen mit dem wirklichen Namen. Wenn er reine Devote wie Bhakti Brahma Puri Goswami Hare Krishna sagt, dann bedeutet das ist Krishna. Und wenn materielle Leute Hare Krishna sprechen, das ist nicht Harinam, das ist materieller Klang. Don't follow. It is only material Harinam like Krishna now. It is not Krishna now. Es ist nicht wirklicher Krishna. Reine Devotees, wenn die chanten, dann ist mit Krishna, dann in dem Namen ist selber Krishna präsent. Wenn du Wasser willst, oh, wo ist Wasser, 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 Wasser? Du sagst Wasser, aber du kannst deinen Durchschnitt löschen, weil das Wasser und das Wort Wasser und wirkliches Wasser ist separat. Water, the object, and the name of water separated from it. It is water, with water, if I speak water, water cannot present. But when I speak Hare Krishna from heart, then with this pronunciation, aber wenn ein reiner Devotee wirklich Harinam spricht, einen reinen Namen, nachher ist Krishna selber vorhanden. Da ist kein Unterschied zwischen dem Wort und wirklich der Krishna selber, dem Objekt. Ha Vrindavan, Ha Mathuranath, wie man der Vendapuri-Bad gesprochen hat. Dina Dayaditanath, Mata Kadavaloke, Hridayam Tattataloka, Aita Pranati Kim Kurumyaham. Der Vendapuri hat geweint und hat gesagt, oh, Mathuradam. Und Mathuradam war wirklich präsent in feiner Form. Und wir können das nicht sehen. Aber wenn wir den Namen sprechen, wir machen das ist, warum man nicht nach. Well, very good. Everybody know my behavior is not good, but at least they are not going to speak. That the character of Maharaj is not good. They are at least not going to speak this way. That is their highness. That is their why not speaking. That is their highness. They could speak it also. So behavior of Maharaj is not good. All the time I confess. Because I am putting pressure now. This way actually, spiritual name of Dham, Nam, Vaishnava, or spiritual object and the So das spiritual Objekt name and the object of that und name of that wirklich object der is not Name, wenn different es nicht verschieden ist, without gapping. das You ist see, follow what I say. This der way you wirkliche should Name remember. dann, oder wirklich Now Krishna. Tunde Tangaviroti, this sloka written by Rupa Goswami Pad, be careful. Rupa Goswami Pad is a Rupa Manjari. You should understand, Rupa Goswami Pad is Rupa Manjari.
He is Rupa Manjari. In Gaur Lila he is Rupa Goswami ist Rupa Manjari, in Gaur Lila ist Rupa Goswami, In Gaur Lila, in Vrindavan ist Rupa Manjari. but actually in Krishna Lila, if you go back, Rupa Goswami is there also, in the form of Rupa Manjari. That is the speciality of Gaur Bhajan. So das ist die Spezialität von Gaurabad. Serving Radharani. And by the mercy of Und Rupa Radharani, Goswami dient in der Form des Rupa Manjari Radharani. Nur durch die Barmherzigkeit von Radharani war das möglich, dass es so eine große Glorifikation sprechen hat können. glorification of Harinam coming in the heart of Rupa Goswami Pad. This way. After that, I am speaking about Ratha Yatra. I can touch only because Leela is vast. So vast, if I go on discussing year after year, we cannot finish. So now Ratha Yatra coming. At the time of Ratha Yatra, you know, Mahaprabhu doing Gundicha Manya Leela. I cannot speak in details. I can touch only to find out the teachings out of that Leela. So when Gundicha Manya Leela going on, Gundicha Manya means it is one kind of So special das Gundicha Lila ist ein spezielles Lila, shown by Mahaprabhu. was aufgezeigt ist bei Mahaprabhu, Chetodharpana Marjana. um im Chetodharpana Marjana aufzuzeigen, dass du dein Herz reinigen musst. Chetodharpana Marjana, for this reason, Mahaprabhu doing this So, Gundicha Manya aus dem Leela Grund hat Mahaprabhu das Lila aufgezeigt und reinigt den Tempel, den Gundicha-Tempel, mit dem Besen und mit Wasser, weil unser Herz muss so rein sein. Da darf keine Kontamination von Karma, Krodha, Lobha, Moh und so weiter sein. Wenn von dem ein Hauch nur da ist, ach, ein Harinam kann nicht erscheinen, so oder so. Jiva Goswami sagt, Antara Shuddhakaran. So, dein Herz muss komplett rein sein. Just to teach us that you will have to clean your heart through Gundicha Manjari. Every day you will have to So every day you will have to do Gundicha Manjari. Jeden Tag muss man Gundicha Tempel reinigen. Mahaprabhu sagt es auf, aber es ist für uns zu machen jeden Tag. Das Herz muss jeden Tag rein werden, dann sonst kannst du nie wirklich den reinen Namen chanten. Wenn alles voll ist mit Kontamination, dann kann Mahaprabhu keine Barmherzigkeit geben. Und dann danach ist es Ratha Yatra Lila. So Mahaprabhu tanzt im Ratha Yatra Festival von Jagannath. Und was ist seine Stimmung? Mahaprabhu ist in Radhabhav. Mahaprabhu ist nicht immer in Radhabhav. Manchmal zeigt uns auch Manjari Bhav. Radharani ist ihm, das ist okay, aber manchmal für uns zeigt Mahaprabhu Manjari Bhav. Er kann das Chaitanya Charitamrita bringen und die Shlokas vorlesen dann. Manchmal zeigt er die Stimmen von einem normalen Devotee. Manchmal Manjari Bhav. So wenn Mahaprabhu in Radhabhav ist, now when Mahaprabhu going to dance in front of Ratha Yatra Utsav, in front of Jagannath, then Mahaprabhu dancing and Mridanga, 108 Mridanga, at a time Mridanga playing, devotees, and Mahaprabhu dancing with full ecstasy, Mahaprabhu dancing. Nobody can understand, nobody can see that Mahaprabhu at a time dancing in 7 sampradaya. Mahaprabhu dancing in 7 sampradaya group. so Mahaprabhu tanzt in 7 Sampradayas, in 7 Gruppen zur selben Zeit. Aber nur ein paar Devotees sehen das. So, Raja, King, Patavaruda Maharaj, Kashimishra, der Guru, der Sarvabhauma Bhattacharya, die haben wirklich sehen können, dass Bhagavan in all den Gruppen tanzt zur selben Zeit. Everybody understand, everybody think,
everybody understand that Mahaprabhu dancing in our sampradaya. Everybody understand Jeder denkt that sich, Mahaprabhu Mahaprabhu only tanzt nur dancing in in meiner our Gruppe, sampradaya because Mahaprabhu loved me very much. But weil actually not Mahaprabhu that. hat so viel Liebe für. Und Mahaprabhu war wirklich in alle 7 Gruppen. Aber das ist nur sichtbar gewesen zu den 3 Devotees, Kashi Mishra und Prabhupada Maharaj Sarvabhauma. Jiva Goswami schreibt in Priti Sandharma, Bhagavan ist Prakashada Shakti, selbstmanifestierte Shakti. Wenn Bhagavan dort steht, haben wir keine Möglichkeit, ihn zu sehen. Aber wenn Bhagavan Sat Prakashita Shakti uns hilft, dann kannst du Bhagavan wirklich sehen. Ansonsten ist es unmöglich, unsichtbar. Going to give kippa to somebody, then and only then he can discover Mahaprabhu dancing in 7 Sampradaya. Always not. Here point is that Raja Pratap Und dort ist jetzt der Punkt, Raja Prabhupada ist verrückt worden. Von Beginn an hat Raja Prabhupada alle Devotees gefragt, bitte organisiere das Treffen mit Prabhu. Aber Prabhu hat gesagt, nein, er kann sich nicht treffen mit Könige und Frauen und so weiter. Frauen, Sannyasi soll keine Frau mit keine Frauen Gemeinschaft haben. Minister, king, everything, but for Gauranga Mahaprabhu's Prachar Dharma, we can do. This is separate. Like Prabhupada used to call C.V. Raman or men. This one kind of preaching technique. Preaching technique, nothing. Personally, no need. So that Gauriya Math Prachar can be done massive way. So you see, Raja Pratap Rudra actually is very lucky, but all devotees like, So alle Devotees wie Rai Ramashai, die bitten den Mahaprabhu und sagen, oh, Prabhupada will nicht treffen, warum gibst du ihm nicht Kripa? Mahaprabhu sagt, ja, er ist der König, wie soll ich mich mit ihm treffen? Ich bin ein Sannyasi, ich bin das Kindchen. So ist es wirklich gut, ich soll das doch nicht machen. So will Mahaprabhu ständig dem Treffen aus dem Weg gehen. Aber die Devotees bitten ihn ständig und schlussendlich, durch die Bitte von allen Devotees, hat Mahaprabhu zugestimmt und hat gesagt, okay, aber wir werden auf so eine Art und Weise treffen, dass die normalen Leute mich nicht beschämen können. The mood of Rupa Goswami, what Rupa Goswami wanted to feel. Mahaprabhu dancing, and what was Mahaprabhu dancing in front of Rath Yatra, but what was the exact feeling of Rupa Goswami? So was war das exakte Gefühl beim Rath Yatra Fest? Mahaprabhu war in der Radha-Bhav. Was war die Stimmung? Was ist die Stimmung? Mahaprabhu tanzt und weint. Der denkt, es ist das Gleiche, wie sich Krishna, die Brajavasis in Kurukshetra trifft. Und nachher wollen sie Krishna zurückbringen nach Vrindavan. Vrindavan Jalo Jai Jagannath. Now, first of all, this lila is very important. Mahaprabhu dancing in front of Rath Yatra, going to expose his tanzt vor dem Rath Yatra. Lila. After the Rath Yatra Und nach dem Rath Yatra, das Rath Yatra fertig ist, bei der Stelle von Balagandhi, it is the rule, actually rule set by Jagannath. So ob die Leute reich sein oder arm sein,
They cannot offer anything because they are from Die low haben, caste. oder They gerade cannot arme Leute haben keine offer Möglichkeit, was zu coconut opfern. or anything, So fruits and Balagandi, flower, das ist der anything Ort, they wo can die offer auch from eine outside. Möglichkeit haben. Suppose Die Jagannath is opfern there dann in von Ratha außen Blumen and und they are Früchte taking und so coconut. weiter. Prabhu, please check. In Jagannath, it is the instruction of Jagannath. Das ist die Anweisung von Jagannath. Zur Zeit von Jagannath. Und kann jeder alles opfern, was er will. Jagannath akzeptiert es. They can offer to Jagannath, Jagannath is going to take, okay, give me. Follow. When the place Balagandi reached, Balagandi, when Jagannath was reaching Balagandi, then after that Mahaprabhu and his Parsad, they are going to take rest in Balagandi Uddan. So, und Mahaprabhu und seine Devotees haben dann dort ihre Rast genommen in dem Garten. Entering garden, all devotees also entering garden, and all devotees they are under tree. They are taking rest Alle on Devotees long, grass. They are legen taking sich rest. jetzt dort aufs Mahaprabhu Gras also, und raschen sich they are aus. taking rest there, because after dancing for 4, 5, 6 hours, Sie haben Mahaprabhu 5, 6 Stunden expects- getanzt und Mahaprabhu jetzt going to express this kind of lila. Then as I say, I am also tired. hat Mahaprabhu auch das Lila, als wir müde waren. Mahaprabhu going to take rest there, and by the instruction of Und bei der Anweisung von Kashi Mishra, and all our Kashi Misro and all Rai Mahasai, they Kashi all Mishra give und Rai instruction Mahashai, to King. die alle geben Anweisungen zum König und sagen, jetzt zieh dich um, du kannst nicht in der Königsdress kommen. Komm ganz normal in einem normalen Dress. Wie ein Niskinjan Sadhu. Und dann massiere die Lotusfüße von Mahaprabhu. Aham Bhakta Paradino. Wenn die Devotees zustimmen, nachher kannst du wirklich Darshan von Jagannath haben. So, wenn reine Sadhus die segnen, nachher hast du die Möglichkeit, wirklich Darshan zu haben. All devotees speaking, no problem. Now Prabhu is now in ecstatic feeling. You Mahaprabhu now going to sleep there. You can go and catch the lotus feet of Mahaprabhu and message and go on speaking Bhagavatam recitation of Gopi. So rezitiere die Bhagavad-Verse von der Gopi Gita. Und Prabhu umarmt die dann schlussendlich. What mood is there? What mood is there inside the heart of Mahaprabhu? What mood? Was für Stimmung ist im Herzen von Mahaprabhu? Nur Devotees wie Swarup, Roy und die können es verstehen. Deswegen sagen sie, mach das, sing das Bhagavatam, die Gopi geht. Then finally, Pradabuddha with great power, because Vishnu was there, then going to message the lotus feet of Mahaprabhu, Tava Kathamritam, Tapta Jivanam, Viriditam, Kalmasabam, Namangalam, Shrimadatatam, Vinantite, Puridechana. First starting ki, Jayatite Dikam, Janmana Shayatindira Shashvadatrahi Taita Drishyadam Tikshutavakas Taita Drishyadam Tambichinvate. Ashubho, was bedeutet Ashubho? Das ist ein Sanskrit-Wort. Toida Toi plus Dhita Ashubho. Ashubho bedeutet Brahma, Wasser, Sand, das ist alles Bahuvachan. Sand, Bali, always Bahuvachan. Never single. Pranaha, always Bahuvachan. Pran never single. Pran never single, always.
So, Twai Dhisa, Twai Dhita Sabo, Twai mane Tomate, in you. Our heart stolen by you. Our heart, Gopikas, they are speaking, oh our Lord, our Prabhu, our beloved Prabhu, our heart already stolen by you. Die sagen, die Gopikas, unser Herz ist gestohlen von unser Herz ist gestohlen worden und wir suchen jetzt nach dir von die Wald zum Wald. Wir können nicht leben ohne deine Barmherzigkeit. So, wo Patabaruda die Lotusfüße massiert hat von Mahaprabhu und die Gopi-Gita gesungen hat, dann zu der Zeit ist Prabhu, hat seinen Schlaf gebrochen. Er hat gesagt, wer gibt mir Amrita? You are giving so many Amrita to me, Amrita, I give you. More kichu dite nahi diyu alungan. Bhuridha boli dilen alingan. Bhuridha mane? You have given a lot. Bhuridha bedeutet, You have given a lot, I have nothing to pay du hast mir so viel gegeben, aber ich habe nichts, irgendwas dir zurückzugeben. Ich bin ein Sannyasi, so das Einzige, was ich machen kann, ist, ich kann dir umarmen. Mahaprabhu going to expose in front of us that Mahaprabhu don't know to whom Mahaprabhu giving embrace. Is king, Mahaprabhu don't know. Mahaprabhu going to show us that I don't know to whom I am giving him. With closing eyes giving to give embracement. So mit geschlossenen Augen umarmt er I dann. have nothing to give, I am penniless sannyas. Only I am going to give you embrace. Follow. Bhuridha boli dilen alingan. Iha nahi janen, yo hai konjon. Is king, Maharaj, is king. Mahaprabhu, I don't know who is king. Closing eyes, na? With Baba base, with full Baba, with full of Baba. This way, Raja Patavrata was successful. So auf die Art und Weise war er erfolgreich, der Patabaruda, und hat Kippa von Mahaprabhu gegeben. Now I can go back to another lila, that Mahaprabhu dancing in front of Jagannath. What is the actual mood? Who can understand? Wenn Mahaprabhu vom Jagannath tanzt, was ist die wirkliche Stimmung? Wer hat es verstanden? What is the mood of actually Jagannath? Who knows? Was ist die Stimmung von Jagannath? Only Sarup Gosai, Nur Swarup Gosai, Rai Ramananda and our Rupa Gosai. und unser Rupa Goswami. Doesn't know. What is the mood of Mahaprabhu? And Der who versteht, is was die writing Stimmung this von sloka? Mahaprabhu. Rupa Goswami schreibt in Priya Saham, Sahachari, Sahachari, Priyo Swayam Krishna Kurukshetra, Sahachari, Kurukshetra Miltam, Tataham Saradha, Tadidam Ubhaya Sangam Sukham, Tathapi Antaha Khelat Mama, Mano, Madhura, Murali Panchavajushe, Kalindi Pulina Vipinaya Spriyayati. Follow this sloka. Priyo Swayam Krishna. Krishna. Priya Saham Krishna Kurukshetra Milidas. Sam Radha. I am that Sam Radha. Radha. Also ich bin die Radha und er ist derselbe Krishna. And Kurukshetra Milito. Kurukshetra Priyo Milidas. Swayam Krishna Sahachari. Kurukshetra Milito. Swam Radhika. Swayam Tadidam Radhika. Ubhaya Sangam Tadidam Sukham. Ubhaya Sagidam Sukham. Heroine. So. Sam Krishna. Alle, das Krishna und die Radharani sind dasselbe. Aber mein Herz hat nicht den Rasa, was ich dort kriege an dem Ufer von der Yamuna. Ich will den Krishna in Vrindavan sehen. In Kurukshetra sind so viele Opulenzen, so viele Pferde, Elefanten und Könige und so weiter. Dort kann die Bhava nicht manifestiert werden. In Vrindavan. Kings and prince and kings of queens, they have all congestion. All congestion, where I can get that kind of taste? I'll have to get you there. In Vrindavan, at the bank of Jamuna, you can play on flutes, we can dance with you. We like to get Krishna. Radharani, with this feeling, So mit dem Gefühl spricht Radharani. Krishna Sahachari, Kurukshetra Milito.
tatham sa radha tadidam uhayo sangam sukham tathapi antaha khelat mamo mano madura murali panchama juse mano me kalinda pulina vipinaya sprihati. My mind like to go back to Vrindavan with Krishna. So My mind like to ich go will back to Krishna, My mind mein like to go back Geist to will Vrindavan. zusammen sein My mind like mit to go Krishna, back to es will nach Vrindavan Vrindavan gehen, to get that kind of taste um of wieder den Geschmack Rasa zu Lila, kosten, everything. wie an die Prabhu, Ufer von der Yamuna, please go im to Rasa Lila Vrindavan. und so weiter. Please come O with Krishna, bitte If you are komm not going to Vrindavan, nach then we Vrindavan. think your kripa is not complete. Wenn du nicht nach Vrindavan zurückkommst, If dann you can- wissen wir, dass die Kripa, if die you can Barmherzigkeit come to nicht komplett ist. And fulfill, you can give us chance to serve you, then we think your kripa is complete. So, wenn du uns wirklich die Möglichkeit gibst, in Vrindavan zu dienen, nachher What ist das Radharani wirkliche speaking in Barmherzigkeit. Kurukshetra, what Radharani speaking? Aner Hidayamon. Anerridamon. In Chaitanya Chaitanya Krishnadas Govinda Goswami writing In Chaitanya the mood. Charitamrita Krishna Das Krishnadas Govinda Kaviraj Goswami Goswami writing the mood schreibt die of Stimmung writing the mood von of Radharani. Radharani. Aner Hidayamon. Anerridamon, Mor Mone Vrindavan, Mone Mone Ekka Aner Karivani. Hidayamon, Mor Mon Vrindavan, Mone Mone Ek Karivani, Taha Tomar Charanoddoy, Jodi Karao Udoy, Tobe Tomar Purna Kipamani. What do you mean? You understand So, was Bengali? bedeutet Eh? das? Don't understand, everybody can understand. Aner Hidayamon, there, what is there in heart? Anerridamon, They are was im mind, Herzen material ist. people. But my heart, Die my materiellen Leute heart, haben there das is im no Geist. space. Aber in meinem My Herzen heart, ist there is no space, only kein Vrindavan. My heart, if I Raum, dort open, ist nur you can find Vrindavan. only Wenn ich mein Vrindavan. Herz öffne, finde ich Material nur people, there are Vrindavan. so many things. Materielle Leute haben But so my viele heart, Sachen in dem if I Herz. open, you can see Aber wenn only ich mein Vrindavan Herz is öffne, there. dort ist nur Nothing Vrindavan. else. Nichts anderes. Anil Hidayam, Morman Vrindavan. Mone Mone Akkurivan. My mind So and mein heart, Geist, my mein mind Herz, is equal to heart, my mind is equal to heart, and my das ist heart is eins. equal to Vrindavan. What Und do you mein mean? Herz und Geist ist auch eins You know mit Vrindavan. You don't know mathematics. Simple mathematics. If A is equal to B, if So B is when- equal to C, then A must be equal to C. Logic, simple logic. If A is equal to B and B is equal to C, then A must be equal to C. That's it. Common sense. Only common sense. Common sense, na? So, Radharani is speaking, Anir Hidayam Monma Vrindavan. Now my heart is equal So to mein mind. Herz My ist mind gleich is mit equal dem to Geist Vrindavan. und mein Geist ist gleich mit Only Krishna Vrindavan. is there. Nur Krishna ist dort. Anir Hidayamon, Anerridamon, Mor Mone Vrindavan, Mone Mone Ekka Karivani. Taha Tomar Taha Charanodaya, your lotus Tomar feet. Charane. Taha Tomar Charanodaya, Jodi Karao Udoy. If you Charane can again come Udoy. in Vrindavan So, wenn du wieder and nach play with Vrindavan us, kommst, dann play bin ich on wirklich flutes, we can glücklich. dance there, then we think full kripa, otherwise not. So, das ist die wirkliche Kripa, Barmherzigkeit. Now this Ansonsten slope was discovered by Mahaprabhu. Sarva betrügst du Goswami uns. not speaking. Our Rupa Goswami was not speaking to anybody. So, Rupa Goswami hat den Vers geschrieben und hat ihn Not speaking to anybody. unter die Bambusdecke gesteckt. Aber Mahaprabhu Were Rupa gone to some place, Rupa Goswami was not there. But when Nam explanation, glorification of Nam, that time Rupa was there. But at this time, when Rupa Goswami was outside, that time it was actually Rayamasa wanted to know which Kabbah epic or which so Kabbah, Mahashaya which writing you are writing. wollte Then you see, wissen, was schreibst Madhava, du? Vidagdha Madhav. Und dann sagt er Two books Lalit are there. Madhav und Foolish people. Vidagdha Don't know Madhav. anything. Lalit Madhav, Vidagdha Madhav, two books. Es sind zwei Bücher zusammengestellt. Rupa Goswami hat das zusammengestellt durch den Auftrag von Mahaprabhu. Wenn Mahaprabhu nach Nilachal Dham gekommen ist, nach Bhadrak, Katak, dort ist ein Dorf, das nennt sich Satyabhamapur. Oder Rupa Goswami ist dort hingegangen und ist schlussendlich zu dem Dorf gekommen, Satyabhamapur. Satyabhamapur, name of the village. And there Rupa Goswami are taking rest night time.
Dort hat er Rashtraman in der Nacht und Satyabhama ist in einem Traum kennengelernt von Rupa Goswami und habe ihm die Anweisung gegeben, oh Rupa Goswami, you must do it separately, not at a previously Rupa Goswami wanted to compile the same book Rasa so von Anfang an wollte Rupa Goswami nur ein Buch schreiben über Rasa Tattva, aber dann hat Mahaprabhu eben die Anweisung gegeben, dass er das teilen soll, dass er 2 Bücher machen soll. Vidakta Madhav und Lilit Madhav. In der Nacht ist eine hübsche Frau im Traum erschienen, eine Devi. Und hat gesagt, oh, Rupabhat, du musst das separat schreiben, Dwarka Lila und Vrindavan Lila. Und dann hat er das gemacht. Er hat verstanden, das war Satyabhama und hat es dann separat zusammengestellt, die Bücher. Then that book compilation, what to speak? Those Goswamis, they used to compile books anywhere. Even in forest, night time, winter season, you are sleeping under blanket, but they are writing books. Die Goswamis, sogar in der Winterzeit, schreiben die Bücher. Und wir legen unter der Decke. So, Bhagavan zu wirklich bekommen ist nicht ein Witz. Du musst wirklich dein Leben geben. Du musst zu bezahlen, dann kannst du ihn kriegen. Nicht, dass du Tilak und Malle tragen kannst und sagen, oh ja, ich kann Krishna kriegen. Du musst alles geben, all dein Geist, dein Herz, alles musst du geben zu den Lotusfüßen von Guru und Vaishnava und Bhagavan. Nur dann kannst du wirklich Krishna geben. Kein Scherz. By the instruction of Satyabhama, Rupa Goswami started writing separately. While writing, coming this place. So durch den Auftrag von der Satyabhama hat er jetzt das separat geschrieben. Ramananda Sarup Gosai, all they are coming to visit Haridas Thakur. In the meantime, Mahaprabhu find this sloka there in the rooftop. Und jetzt im Puri hat Mahaprabhu den Vers wieder gesehen oben in der Decke und hat ihn gelesen. Mahaprabhu hat gelesen und hat einen Schock gekriegt. Then to Sarup Gosai and Rai Ramananda Mahaprabhu speaking, more moner katha roop kemone janilo. How it is possible? Wie ist es möglich, sagt Mahaprabhu zum Raya Mahashaya, wie ist es möglich, dass Rupa so genau mein Herz verstanden hat? In der Zwischenzeit ist dann Rupa Goswami gekommen. Das ist so demütig, er hat nicht gesagt, oh, ich bin der Autor von dem Buch. Er war ganz in Kopfrunden gehalten. Er hat das geschrieben. Aber er war ganz demütig. Weil sie wissen, dass alles gemacht ist bei Mahaprabhu. Miteinander und Chaitanya Mahaprabhu. Von denen kennt Harikata. Mahaprabhu war dann so glücklich, wo er den Vers gelesen hat. Kurukshetra Milita, this sloka, repeatedly Mahaprabhu reading and asking, more moner katha roop kemane janilo. How it is possible? How it is possible that roop going to know my heart? So wie ist es möglich, dass Rupa Goswami so mein Herz, so tief mein Herz verstanden? Und so Damodar gibt zur Antwort, Rupa Goswami weiß dein Herz, weil du ihm Kippa gegeben hast. Mahaprabhu asking how it is possible that Rupa knowing all my heart. Then Sarup Gosai said,
Yes, he is knowing all your heart because he is enjoying your full kippa. Sarvagosai giving Siddhanta. How it is possible? If I am speaking all Prabhupada's Siddhanta, it is surely Prabhupada can give you kippa. Otherwise not possible for him. Wenn du alles Prabhupada Siddhanta sprichst, dann muss der Prabhupada die Barmherzigkeit geben. Tate jani, your kippa is full kippa, your full kippa is there on Sarup, on Rupa Goswami, Rupa Bhatt. Then Mahaprabhu laughing and speaking, yes, they actually, previously Rupa meet with me at Allahabad. They meet in Allahabad, Rupa Bhatt meet with me at Allahabad, Rupa Bhatt meet with me at Allahabad. But there, I was bound to give Rasa Tattva. Rupa Shikha was done. So das Rupa Shiksha, das hat stattgefunden in Allahabad. In Sanatan Shiksha und in Varanasi. Sanatan Sikha was there in Varanasi. And Rupa Sikha was there in Allahabad, Dasasamet Ghat. Und das war Shmeda Police, no need of going. You are already sitting. Sarvatitto, all Titta in Harikatha. Police idiot people. Sarvatirtha ist alle, in der Harikatha ist alles. Du musst nicht dort und dort hingehen. Harikatha kann dich segnen. Bhagavan sagt selber, Mad Bhakta Yat Grahanti Tatra Distami Narada. Wo mein Devotis über mir singt, dort halte mir auf. Sei dir sicher, Narada. Das ist mein Ort, wo ich präsent bin. In front of Narad Muni, Bhagavan speaking, my devotee when singing and glories of Bhagavat, then surely there I present there. Mad Bhakta Yatra Gayanti Tattva Tishtami Narada. Hey Narad, I present there. Be sure about it. So this Dasashamet Ghat, das Dashvashmeda Ghat in Varanasi, in there it was the Varanasi. teachings of Sanatana Sikha was done. And this Allahabad is another place. The Dasashamet Ghat is Sanatana. The Rupa Goswami another place in Allahabad. There, all teachings were done. Mahaprabhu going to expose the secrecy. Mahaprabhu speaking to Rupa Bhatt. Well, right, because I meet with Rupa Bhatt there in Allahabad, and there I find his appropriate pot, Jogopatro. When I meet with Rupa, Also Mahaprabhu sagt, wo ich Rupa getroffen habe, habe ich verstanden, das ist der perfekte Krug für die Kippa. Jogopatro is the right pot, Jogopatra, where I Das can richtige put all Patra, Rasa wo den Siddhanta. ganzen Rasa Siddhanta Mahaprabhu speaking reinleeren to kann, Sarvagosai, sozusagen. when I meet Rupa at Mahaprabhu sagt Allahabad, es zum I discover Swarup it's a Gosai, nice spot. wo er eben Rupa in Allahabad getroffen hat. Das ist die richtige Person, wo er den Rasa Tattva verteilen kann. So I wanted to put all Rasa Tattva Siddhanta in Rupa Bhatt. That's why. Mahaprabhu giving Rasa Tattva to Rupa Bhatt, and such a way, after giving Mahaprabhu speaking to Rupa Bhatt, Rupa, Krishna is the ocean of beauty. Krishna is the ocean of sagt excellence, zum Rasa. Rupa Goswami, Krishna ist der Ozean von Schönheit, der Ozean von Rasa. Ich kann nicht sprechen über das, ich will dir noch ein Beispiel geben. Sample example. Krishna is the ocean of mercy. Krishna is the ocean of beauty. Krishna Es is ist the der ocean Ozean of von rasa. Schönheit, How I Ozean von can Rasa. explain? So wie Not kann ich possible. I'm more das than so. erklären und darüber sprechen? So, Sagt Mahaprabhu. Rupa, at least I can give one test. You open the mouth, I can give the nectar one. You Oh just Rupa, take test. ich kann da einen Tropfen davon Take the test. geben. So. And then, take the test, just to give you a test. Mahaprabhu Nur um speaking, dann Geschmack Rupa, zu geben. Krishna is the ocean of mercy, Krishna is the ocean of beauty, Krishna is the ocean of excellency. Only to test, to give you a test. Only to give you Nur a test. um den Only to Geschmack give zu you a test, I geben. give you. Nothing I can.
Habe wieder den Tropfen Add kosten Bindu, lassen. one drop of Krishna Bindu, Prema. ein Tropfen von Mahaprabhu Krishna speaking Prema. to Rupa Goswami, Sagt Mahaprabhu speaking to Mahaprabhu zum Rupa, Rupa one drop of Krishna Ein Prema, Tropfen von der one Krishna drop of Prema. Krishna Prema can inundate the whole world. Der kann die Mahaprabhu ganze speaking, Welt one überfluten. drop of Krishna Prema can inundate the whole world, what to speak. This way, Mahaprabhu giving So. all Rasa Siddhanta. Mahaprabhu hatte auf den Weg das ganze Rasa Siddhanta zum I can Rupa go back Goswami again gegeben. because I am going front and back. But what to do? Leela according to Leela. Seriality cannot be maintained. Now I can go back again to Gundicha Manjan Leela. So, er kann jetzt wieder zurückgehen Because zu if I cannot Gundicha go there, Manjan then I Lila. cannot prove that also all Rasa Siddhanta coming from Sarup Gosai. It is one kind of honor. You put me this question, na? Rasa Siddhanta coming from Sarup Gosai is one kind of honor given. It is one kind of soul honor given to Rupa Gosai. I can go this Lila, again I can touch this point. Now, Gambhira and Gundicha Mandir Lila, Gundicha Manjan Lila going on. Then you can remember one very plain-hearted Brahman. So, ein Brahmana mit einem ganz einfachen Herz, der hat Wasser über die Lotusfüße von Mahaprabhu In geleitet. that case, Mahaprabhu was busy Mahaprabhu hat gereinigt, dann ist im Hasana von Jagannath, weil morgen kommt Jagannath, er hat seine eigene Kleidung verwendet, um zu reinigen. Er ist selber Jagannath, aber er zeigt uns auf. When Mahaprabhu speaking, after cleaning job, cleaning seva is over, Mahaprabhu speaking. Wo das After Reinigen cleaning seva fertig is war, over, if I find you are having minimum dust sagt particle, I can give Mahaprabhu, you punishment. diejenigen, What die so einen punishment? You have to give kleinen Haufen pizza, haben, cake and dem everything. müssen andere Süßigkeiten verteilen. After cleaning seva I give to you, if I find minimum dust particle with your cloth, then I can give punishment. What punishment? You will have to arrange all pita pana, cake and everything for all devotees. I can give you punishment. Follow what I say. Then Mahaprabhu, after cleaning is over, all devotees they are going to show, Prabhu, I collect this much dust particle. Oh, Prabhu, I collect this much dust particle. Und die Devotees haben dann gesagt, oh, wir haben so viel und so viel. Und dann sagt er, wir alle zusammen bringst es jetzt in einen Haufen, aber jetzt schaut uns mein Staubhaufen an. Das Mahaprabhus Hügel war viel, viel größer, so viel Staub, was er aufgesammelt hat. Und in der Zwischenzeit ein einfacher Brahmana hat über seine Lotusfüße Wasser geleitet und hat das dann getrunken. Und dann sagt Mahaprabhu, was macht er da? Warum hat er das gemacht? Er sagt es zum Sarup Gosai. Mahaprabhu lernt uns, er ist ein großer Aparadi. Er gibt mir Form Jagannath. Das Wasser über meine Füße. So, ruf ihn Swarup, ruf ihn Swarup. Swarup, schau dir das an, sagt er dann. Was passiert ist, der Gaudiya Devotee, der hat mal Wasser über die Füße geleitet in Jagannath Temple. So, das ist so schweres Vergehen, sagt man. The sentence should be very carefully. You should watch this word. You don't understand Bengali, you can learn Bengali. Foolish. Tomar Gaudiya Kore. Paijati mane? All foolish activities. Your Gaudiya. Mahaprabhu speaking to Sarup Gosai. Your Tomar Gaudiya Kore attack Paijati. They are foolishness. They are going this kind of your Gaudiya. Our Guru Varga going to indicate this Tomar Gaudiya Kare. Tomar Gaudiya Kare. Diese totale Gaudiya Sampradaya. Sarup Gosai ist verantwortlich für. Er ist der Kontrollierende. Tomar Gaudiya. Mahaprabhu wanted to specifically show us that Sarup Gosai is the leader. So Mahaprabhu wollte uns mit dem aufzeigen, dass Sarup Gosai is the leader of whole Sarup Gosai der Anführer ist von der ganzen Sampradaya. If you are going to violate, you are not at all Gauriya devotee.
any Gauriya devotee, any Gauriya devotee, any Gauriya devotee, anywhere in the world, they must obey. They must obey the instruction of Sarup Gosai. Our Bhaktivinoda Thakur saying in Prabhupada speaking, those who are not going to prove, those who are not going to prove the approval of, those who are not going to prove the approval of Sarup Gosai, they are not Gauriya devotees. Those who are not going to prove the approval of Sarup Gosai, those who are not going to prove the approval of Sarup Gosai, they have no certificate. They have no certificate from Sarup Gosai. They are not actually Gauriya devotee. They are not Gauriya devotee. I can speak one and two. So your answer you get. So Sarup Gosai given sole honor of Rasa Tattva. एक कृष्णदास कविराज गोस्वामी महाराज जेओ किछु जाने सेओ ताहा होइते. Anybody going to know Rasa Tattva, he is also originally going from him. Though Rupa Goswami and Sanatana, they all know everything. Our Raghunath Das Gosai is a disciple of Sarup Gosai. What is Sikha disciple? Not Dikha. Dikha from Jadunandan Acharya at home. Now, Mahaprabhu going to offer, I can come to this point too. How I can discuss so vast? Mahaprabhu going to offer Raghunath Das Gosai. Mahaprabhu hat Raghunath Goswami zum Sarup gegeben. You have to take control of. Follow what I say. Und er hat gesagt, jetzt nimmst du die Kontrolle. Über das kann ich morgen sprechen. So ursprünglich kommt das ganze Rasa Tattva vom Sarup Gosai. But still, like jivas are eternally bondage. Follow. Nitya Siddha Krishna Prem Sadhya Gopu Noy. How you can explain? So many explanations given in writing and speech. Nitya Siddha Krishna Prem Sadhya Gopu Noy. They eternally present. But still we can find beginning. But beginning is not there. Sahasrapattam Kavalam Gokulaksham Mahatpadam Tat Karnikaram Tat Anantan Susambhav. This eternal Dham, Vrindavan Adi, all done by Nityananda, Balaram. But is there any beginning? No beginning. But still we say, there is a beginning. That time when the year of this Golokdham was constructed, no, foolish. It is this term. It is from Balaram. Balaram manifests this Dham. Eternal present object, any object eternally present there, their starting beginning is not there. So now, this Siddhanta is that Jeva Kichu Jani Seo Sarup Hoite. Krishnadas Kaviraj Goswami, anybody knowing Rasa Tattva, originally knowing from whom? Sarup Gosai. Now one point I can see. One Kavi, writer, so ein Schriftsteller von Bengal, to Purushottam Dham. Der ist nach One Purushottam. Kavi, writer from Bengal, went there in Purushottam Dham. He wanted to write some glories of Jagannath. Der wollte was, He wanted to write some glories of Jagannath wollte Jagannath. glorifizieren. He already writing. He wanted Er hat to show schon it was to Mahaprabhu. geschrieben und wollte es zu Mahaprabhu geben und sagen. Is very good. His eternal Sarup is there. Eternal. This is also eternal. Another Sarup in Krishna Lila is actually Gopabalok, coward boy. Follow, coward boy. They all request Mahaprabhu. They all request Sarup Goswami. So we like to show this writing, very good writing. We like to show it to Mahaprabhu. Mahaprabhu can become very happy. Sarup Goswami is saying, it is the instruction of Mahaprabhu. So die Anweisung von Mahaprabhu war. It is the standing instruction of Mahaprabhu. What is the standing instruction? Was ist die Anweisung von Mahaprabhu? It is the standing instruction of Mahaprabhu that anybody going to write or read Jeder, der was anything irgendwas schreibt oder they ein should Poetry read oder irgendwas in macht, front of Sarup Goswami. als allererstes lesen sie es vom Sarup Anything, Gosai. anybody coming in front of Mahaprabhu with any writing or anything,
they must read in front of Sarup Gosai first. It was the rules. It So was the das war die instruction of Regel, anybody die Anweisung going von to bring some Mahaprabhu, writing. They must first go to Sarup Gosai to get dass alle approval. zuerst zum If Swarup Sarup Gosai Gosai going to gehen. approve, Und then wenn they der can das have the gut chance heißt, to go nachher to recite in können front sie of das Mahaprabhu. rezitieren Follow von what I say. Mahaprabhu. This was the rule. Das So ist die Regel everybody is gewesen. speaking. Sarup Gosai will know. We can arrange a reading that who is writer, the writer can read today afternoon time we can all Also together heute can kann man es sit and organisieren, he can recite, dass we can hear. der Devotee, der was das zusammengestellt hat, der kann das rezitieren. Und Swarup Gosai ist dort gesessen, ganz demütig. Und der materielle Poet hat dann gelesen und ein, zwei Zeilen haben nicht passt. Und Swarup Gosai ist wie Feuerrohr. You are reciting, you have committed aparat in Antula Lotus feet of Jagannath and Mahaprabhu. Und er hat gesagt, das ist ein großes Apparat an die Lotusfüße von Mahaprabhu und Jagannath. Inside. Nobody allow Mahaprabhu to know it. Outside, So, outside das veranda. ist nicht zum Mahaprabhu kann. Im Radhakanta-Tempel in Gambhira. Outside, they hear it. And Sarup Gosai become very fire and when you speak heavily, you have no rasa tattva knowledge. Du hast kein Verständnis von Rasa-Tattva. Das ist ein großer Fehler. So derjenige, der was keine Ahnung hat von Rasa-Tattva, Rasabhas Siddhanta Virod. Siddhanta Virod bedeutet, das ist nicht kein richtiges Siddhanta. Siddhanta bedeutet Virod, bedeutet is not contradictory Siddhanta, not right. And Rasavas mean one konträres Siddhanta. no symmetry. Oder es überschneidet den Rasa. Wie zum Beispiel Yashoda kann Rasa-Lila sehen. Das ist nicht möglich. Das ist Rasabhas. Yasodama is Vatsala Rasa. Why she can't? No, it's Rasavas. So Siddhanta Virod means contradictory Siddhanta. So Sarup Gosai, it is written in Chaitanya Charitamrita, Sarup Gosai became very angry and speaking Rasavas Siddhanta Virod Jar Nahi Gyan, says foolish going to write poetry. It's foolish. And become very fire. Go and take the association of pure devotees. Yeah? Gauranger Bhaktagane Nityakaro Sango. Gauranger Bhaktagane Nityakaro, all the associates of Gauranga Mahaprabhu. You go and take their association. After that you can write. So sie sagen, Sarup Gosai sagt, nimm die Gemeinschaft von alle Gaura-Bhaktas und lern das Rasa-Tattva, weil davor hast du kein Recht, über das zu schreiben. Und der Schriftsteller war ganz beschämt dann. Du weißt nichts über Rasa-Tattva, du versuchst es zu erklären. Und geh, nimm die Gemeinschaft von den Devotees. Und dann kannst du das wirkliche Konzept verstehen von Rasa-Tattva. Sri Chaitanya Prabhum Bande Balo Yopi Jadanugraha Tarenyara Matograham Bapto Siddhanta Sagaram. What is this? What is this? Siddhanta, written by Krishna Kaviraj Goswami. What is the Siddhanta? You speak. What is written? A baby can cross. Balopi, even a small baby, like Karnapur, small baby, is speaking Siddhanta. Sri Chaitanya Prabhum Bande. Sri Chaitanya Prabhum Bande Balopi. Obwohl er kleiner Junge ist, ein Baby ist, kann er den Ozean von Siddhanta überqueren bei der Barmherzigkeit von Mahaprabhu, von Gauranga. Und Krishnadas Goswami schreibt, Sri Chaitanya Prabhum Bande Balo Opi Chadanugraha Tarananamattakraham Vyakta Siddhanta Sagaram. So der Siddhanta Ozean ist voll mit Crocodiles.
shark, whale, and and crocodile, all there. Krokodil, Haie. And you can cross over the Siddhanta Sagar Aber very du easily. kannst den By the Ozean mercy überqueren of bei der Barmherzigkeit von Gauranga Mahaprabhu. Then Swarup Gosai become very happy. After that, Und dann ist Swarup after Gosai chiding, ganz never mind. First of all, try to grow Siddhanta, do bhajan. so als Don't erstes pass lecture. Try versuch to das develop Siddhanta bhajan. zu Try verstehen. to do bhajan. Mach nicht nur After Lectures, that, you sondern can mach feel Bhajan. Siddhanta. Und Then you can Siddhanta speak. fühlst dann in deinem Herz. Memorize Inzwischen it, kannst du memorize nicht something, sprechen. speaking from public, Du or kannst chanting vielleicht ein money. bisschen vom Not Publikum Harikatha. sprechen. Das ist nicht Then wirklich Swarup Gosai Harikatha. speaking, well, Und dass die Leute though you are klatschen, making sondern du musst so das many mistakes in realisieren. your writing, but still, Shuddha Saraswati going to appreciate you. Then after that, Swarup Gosai replied. All you say, then Mahaprabhu, it was the rules, it was the standing instruction, anybody coming with any writings and Siddhanta, first of all, he will have to approach Swarup Gosai. If Swarup Gosai is going to approve, then and only then he can approach Mahaprabhu, not before that. So, you know, Swarup Gosai is the fountainhead. Swarup Gosai is the, still today. You can say Swarup Gosai not there, so what? Swarup Gosai not there, but Swarup Gosai is the fountainhead. Any acharya, any acharya, any sadhu, any acharya going to guide some big society, if he is not enjoying his siddhanta, which are not going to enjoy the kripa of Swarup Gosai, he is not going to get the approval of Swarup Gosai, he is not perfect acharya. One example given there in Chaitanya Charitamrita. One example given in Chaitanya Charitamrita. Like you are going to carry some gold to the goldsmith So shop. wie wenn du, You know, ich kann ein Beispiel geben, wie wenn du Geld And a zum goldsmith shop, Goldladen tragst. I like to sell this Ich gold. will das und das Then what verkaufen. goldsmith shop Und what was can sagt der do? Goldschmied dann? Goldsmith shop can take the gold and there is one stone. There Und is dann one gibt es einen stone. Stein, He'll have to mit dem take du this- das Gold erstellst. take this, gold and rub with a stone. Special stone. Koshtipata is kasauti. In Hindi, is a kasauti. Koshtipata means one kind of special stone, by the help of which you can understand this gold is pure gold. So durch den Stein kannst du erkennen, ob das Gold wirklich Gold ist oder kontaminiertes Gold. Any acharya, So jeder don't fight with Acharya, anybody. It is my Siddhanta I am speaking. das ist I sein heard from Siddhanta, Guru das Varga. hat er von seinem Don't Guru fight with Varga gehört. anybody. Anywhere you go, anything Überall, you wo du hear, hingehst, alles, any was du activity, hörst, acharan, if you see, jede you are Aktivität, putting what is the das sind efficacy of Swarup Gosai. You can look back to the efficacy of, if you find not going to tally, surely so wenn it's das not nicht perfect. übereinstimmt mit Swarup This Gosai, Siddhanta nachher is in a mentally concocted Siddhanta. muss ein Fehler da sein. Until and unless one great sadhu, until and unless one acharya going to get the certificate from Swarup Gosai, he cannot be accepted as Gauriya Acharya, Gauri devotee. Now I can touch the case of Raghunatha Gosai. I cannot go in detailed discussion, only one teaching So cycle. eine Lehre kann er nur Because sagen for von Raghunath Bhajan, Raghunath this Das Goswami. Siddhanta Vichar is very important. Für Raghunath I can Bhajan ist das establish ganze and finish my speech Wichtige today. ist Siddhanta, Raghunath Das Gosai, Raghunath Das Goswami. after a long time, he is trying his best to fly from home. Er versucht eine lange Zeit von zu Hause verschwinden. Irgendwie hat es dann bei Nityananda Prabhu geschafft und war erfolgreich. Und ist nach Purushottam Dham gekommen zum Gambhira Mandir. Then Mahaprabhu speaking to Swarup Gosai, Govindo, long distance is walking from Bengal to Orissa, walking. Only 2 or 3 days taking some milk, nothing else. Also So zwar you must arrange prasadam nicely. You ganz go, wenig take Prasadam bath hat in dazu sich Samudra genommen, nur ein and paar, come ein and take bisschen prasadam Milch. for some Und dann rest. sagt Mahaprabhu, His nimm ein health Bad is health und going to nachher break down. You must try to revive this health first. After ist that er wieder again. richtig. Then repeatedly,
Repeatedly Raghunath Das Gosai, so nice Vairagya. So Raghunath Goswami hat so exzellente Vairagya. Er wollte immer, er wollte nicht direkt Mahaprabhu fragen, sondern durch Govinda oder durch Swarup Gosai oder andere Devotees. Irgendwie möchte ich ein paar Anweisungen kriegen vom Lotusmund von Mahaprabhu. When Raghunath reached that place, Gambhira, then Swarup Gosai already offered this boy, Raghunath, unto the lotus feet offered this Raghunath Gosai unto the lotus feet of Swarup Gosai. Already offered. But still, repeatedly Raghunath Das Gosai want to get So Raghunath Das Goswami will immer ein paar Anweisungen hören von Mahaprabhu. Finally he took decision, well, I already offer you. Mahaprabhu sagt, ihr habt die schon zu den Lotusfüßen von Swarup Gosai gegeben. Swarupere tomar upadeshta kori dilo. Swarupere tomar upadeshta kori dilo. I make you Swarup Gosai, I make Swarup Gosai advisor. I make Swarup Gosai your advisor. So Swarup Gosai ist derjenige, was die Ratschläge gibt. Warum fragst du mich wieder? Swarup Goswami sagt, er macht aber irgendeine Anweisung von dir kriegt. Dann sagt Mahaprabhu, okay. Er sagt, Swarup Gosai ist dein Shiksha-Guru. Er weiß Dinge, was ich selber nicht weiß. Okay, wenn du Glaube in mir hast, dann sage ich dir ein paar Dinge. Baluna kaive ar, baluna baya, kamye kadana shunive. Balona khaibe ar balona puribe. Amani mano dhaiya sada bruje and manuse Krishna naam love. First speaking, that is the basic instruction of Raganuga. So das ist die Basis von Raganuga Bhajan. Raganuga devotee. That is the basic instruction for Gauriya devotee. Für die Gaudiya Devotees. Wir haben das Siddhanta Vichara. Wenn du Anziehung hast zu Geld und Frauen hast und so weiter, kannst du dann Raganuga Bhajan machen. Raganuga Bhajan ist kein Joke. Mahaprabhu ist strikt und all die Acharyas sind strikt. Geh zu Mahaprabhu und zu nicht den anderen und sag, die sind strikt. Which can make you monkey. I cannot show you that kind of love which can make you monkey tomorrow. I cannot show that kind of love. Er kann uns nicht die Liebe zeigen, was uns früher oder später zum Affen macht. Er sagt, okay, geh weg. Du brauchst nicht hören von mir. Still, if you like to, I already appoint Swarup Gosai your advisor. Still, if you have faith, okay, wenn du glauben hast, dann Gamne Kata materielle. You like to become Gauriya devotee, na? Materielle Gespräche, es geht nicht mehr, kannst du nicht mehr führen. Du sollst materielles Reden aufhören, materiellen Klang aus dem Weg gehen. Du sollst stoppen, materielle Dinge zu sprechen, materielle Dinge zu hören. Und du brauchst dir nichts erwarten vom Prasada, Milch, Reis, Süßigkeiten und so weiter. Ganz einfach musst du leben, wie Raghunath Das Goswami. Schau dir das Leben an von Raghunath Goswami. Raghunath, wie hat er sein Leben gelebt? Was hat er gemacht, Raghunath Das Goswami? Zuerst hat er gebettelt von außen, die Bandas, was am Abend heimgehen und die haben ihm was geben da. Mahaprabhu fragt dann eines Tages, oh Raghunath, was isst du? Er sagt, Swarup Gosai. Er steht vorm Jagannath Tempel und dort die Leute, die vorbeigehen, die geben ihm was. Und Mahaprabhu sagt, okay, sehr gut. Und nachher fragt er wieder nach einem Monat, was ist der Fall mit Swarup, mit Raghunath? Swaruper Raghunath.
jetzt momentan bettelt, jetzt hat er am Eingangstor gebettelt, aber jetzt, das ist nicht so gut. Und jetzt ist er dorthin gegangen, wo ein Mann Reis verteilt, im Jagannath-Tempel. One king there in one state, he after death put all property, his whole life is gone from this material. For still in his name, every day we sadhu, whenever we go, we are taking prasad. Allotted money. They are bringing Jagannath prasadam, they are giving it. So, it's called Chhatra. Das nennt sich Chhatra. Es gibt eine Person, die ist gestorben und ein König und alles das Königreich, das Geld ist verwendet worden für die Leute, was ihm dort an Reis essen. Und Mahaprabhu, sehr gut, sehr gut. The father of Raghunath Das Gosai, very important Siddhanta, after that I can stop. Very rich. Raghunath Das father and mother, they are rich like Indra. Indra, you know? Indra, so rich. Das Eltern waren reich wie Indra. Wo der Junge außer Kontrolle war. Er ist nach Purushottam gelaufen. Was haben sie jetzt machen können? Okay. Und der Vater von Raghunath sendet ihm viel, viel Geld, goldene Münzen und so. Der Diener war auch noch mit ihm. Und dann hat er, wenn immer Geld benötigt, hat er es holen können von dem Diener. So schau dein Raghunath Das Goswami an. Wenn er Geld braucht, dann gibst du ihm Geld. Sagt sein Vater und Mutter zu dem Diener. Manchmal nimmt er dann ein Geld und er verteilt das Geld. It is the money of my father and brother of the elder brother of my father, Hiranya Govardhan, both brother. So I can do one thing. This money I cannot take any single price. So er sagt, das Geld kann er nicht annehmen. So er kann Mahaprabhu einladen zum Dwadasi. What to do? Sarvasayam Raghunath want to invite you in prasadam. He wanted to arrange your prasadam. So er organisiert dann Prasadam für ihn. Actually want to arrange what to do. Okay. Okay, wenn Raghunath das will, dann geh dorthin. Okay. After some day, Und nach einigen Tagen hat Raghunath das dann auch gestoppt. Für gewisse Zeit hat er das gemacht. Und nach einer gewissen Zeit hat er Mahaprabhu gestoppt. Und Mahaprabhu hat ihn gefragt, oh Swarup, Raghu, der ladet mich jetzt nicht mehr ein. Warum? Und Swarup Goswami sagt, Raghu, der denkt, dass das materielle Leute sind. Du kannst nicht Nein sagen, aber du weißt, dass dass du auch nicht wirklich glücklich bist. Weil das materielle Leute sind. Richtig. Visharana Kaila Malina Hoiman. Tata Bhakta Malina Hoiman. Very nice teaching you get. Mahaprabhu speaking well. Raghunath now today Raghunath may understand my heart. Right? Material person going to give you donation, don't take. So, wenn die materielle Leute Spenden geben, dann nimm das nicht an. Dann sag nein, das brauche ich nicht. Und wenn dann so viele Devote, oh, gib das, nimm das. Wenn du es nimmst, dann kann der Bhajan runtergehen. Nur dein Körper soll schützen irgendwie. Not that. If you go on collecting money and put in bank, green banana, Raganu Bhajan can never be done. Those who are acharyas of Raganu Bhakta, they are acting this way. They are collecting billions of dollars in bank
and giving instruction to Raganuga Bhajan. This way Raganuga Bhajan can never be done. Follow what I say? So you see Raganuga Bhajan this way not done, then now the detachment of Raghunath going up. Und jetzt ist die Entsagung von Raghunath höher und größer geworden. Bei der Barmherzigkeit von Mahaprabhu. Now Raghunath not going anywhere. Raghunath ist jetzt nirgends mehr hingegangen. Where going is, but not going anywhere. Then what is it doing? But actually Was macht er jetzt? Was ist er jetzt? Fragt Mahaprabhu. Und dann sagt Swarup Gosai, in der Nacht geht er dorthin, wo es ist Jagannath Prasadam. Extra. Those pandas they're going to give to cows. Wo die Pandas das alte Reisprasadam zu den Kühe geben, weil es sich nicht verkaufen hat lassen. Und Raghunath sammelt den Reis und isst den Reis. Er wascht den Reis und nimmt dann mit Salz das zu sich. Mahaprabhu ist ganz glücklich geworden. Und eines Tages wollte Mahaprabhu dann auch das Prasadam kosten. Raghunath hat sich Jagannath Mahaprasadam gewaschen, hat mit dem Salz gemischt und hat dann Essen angefangen. Und in der Zwischenzeit nimmt Mahaprabhu eine Handvoll und isst. Und so, dann das zweite Mal hält er den ab. Oh, das ist nicht für dich, das ist nicht für dich. Oh, du stoppst mir das anzunehmen. Nana prasad pai iti uti. Here and there I am taking so many nice prasadam. Oiche prasadam, this kind of prasadam taste I never got. So you stop me? Because Jagannath prasadam uchista allowed. Jagannath prasadam uchista, das ist erlaubt. Sogar ein Hund kann das berühren und vom selben Topf kannst du noch immer essen. Da ist kein Uchista, das hat kein Problem. Das ist der Ruhm von Jagannath Prasadam. So Mahaprabhu mit Gewalt hat er dann das Prasadam gekostet und sagt, oh, niemals hat er so Prasadam gekostet. Und so Gosai stoppt ihn, na, das ist nichts für dich. Mahaprabhu war ganz, ganz glücklich mit Raghunath Das Goswami. Das ist warum Raghunath Das Goswami ist unser Prayojan Tattva Acharya. Wenn du die Frage stellst, warum ist Raghunath Das Goswami Prayojan Tattva Acharya? Mahaprabhu gibt ihm Giridhari Lal und Gunjamal Lal. That Raghunath Das Gosai is Prayojan Tattva Acharya? How you know? Mahaprabhu gibt ihm eines Tages Giriraj. Giridhari Shila, Giridhari. Giridhari is Shila, going to hand over to Raghunath and at the same time going to hand over that Gunjamala. Und zur selben Zeit die Gunjamala. Which was brought from Vrindavan by some devotee. Der hat der Devotee gebracht von Vrindavan. In the form, so da ist das Siddhanta. What is the Siddhanta? Was ist das Siddhanta? In the form of Giridhari Lal, in the form of Giriraj Maharaj, Mahaprabhu going to give Krishna. So in der Form von Giriraj gibt er Krishna und in der Form von der Gunjamala, das ist das Symptom von Radharani. So, Raghunath Das Gosai getting this facility, Mahaprabhu giving indication, Mahaprabhu giving indication that you are going to get so, Mahaprabhu gibt Anzeichen, dass du beides kriegst, Radha und Krishna. Und Gunjamala repräsentiert auch Prema, also das ist Prayojan Tattva. Die meisten wissen das nicht. So now finally we'll have to remember all this Siddhanta Vichar. Tomorrow I am going to draw final touch, not possible. Anyway, anytime in future also if I get scope, I can discuss again, because it's very secret Siddhanta. Sadayam hidayam jasyo vachaha satta bhushitam
Kaya parahitam yasyo kalihitasyo karoti kim. Kali can make any problem with me? You think? There can be some fighting. Kali. It is the duty of Kali to start fighting. They like to stop. I already forecast long ago. Some unknown force, long ago I forecast in front of them. Some unknown force working to stop our massive preaching. Some unknown force working to stop our massive preaching without money for manpower, our preaching going on by the mercy of Nityananda Balaram. So who is there to stop? That is the question. Sadayam hidayam yasyo vachaha sattabhushitam kayaha parahitam yasyo kalihitasyo karoti kim vancha kalpatarvasya ke pasinda bhavacha patitanang pavanam bhavishnabhyo namah.